Auf diesem Hof leben zwei ganz besondere Menschen. Der 65-jährige Hugo Hinnack sowie sein Sohn der 20-jährige Sören Hinnack. Eine Frau gibt es auf dem traditionellen Hofe nicht. Meine Frau haben mich 2010 verlassen. Er hat gesagt, wir kurz einkaufen und kommen nicht wieder. Seitdem sehen Leute nur die Kleidung im Hof. Hugo Hinnack möchte, dass sein Sohn irgendwann einmal den Hof übernimmt. Doch der Jungspund hat zunächst einmal andere Dinge im Kopf. Heute Abend ist Koppelfede hier auf dem Acker bei uns. Ein paar Weibern sind auch im Start. Und genug Korn haben wir auch dabei. Durch die unterschiedlichen Lebensweisen kommt es zwischen Vater und Sohn immer wieder zu Spannungen. Sohn! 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 Fertig, Jung! Was ist los, Jung? Sohn! Halt mal ganz schön Scheiße mit eurem Einwohnen hier! Fertig, Jung! Wollen wir uns mal einen Korn haben oder was, Jung? Ich will keinen Korn! Du musst lange nicht mal lernen, wenn du deine ganze Arbeit hast, wenn du mal hochmachst. Heute Abend machen wir Koppelfede mit ein paar Weibern, Jung. Ich muss noch ein bisschen vorbereiten, Jung. Sehn! Was? Immer noch Party machen, Party machen! Dann bringen wir uns noch die Weile nach vorne! Nur Kornbrickos davon! Kürzelt! Fertig, Jung! Komm mal runter, Jung! Wenn der HSV zu spielen, dann spielen wir wie du! Du hast schon lange gedreht in der Liga! HSV! HSV! Du bist jetzt ja im neuen Stall! Du musst ja Tiere selber! Und dann kriegst du rüber! Von der Weltwitzel noch rüber, den Kampf ist rüber! Ist ja gut, Jung! Vorher gehe ich immer noch einen Korn trinken, Jung. So, dann krieg ich jetzt noch eine Chance, das ist die Party heute Abend gestrichen! Kürzelt noch 5 Minuten, das ist die Party heute Abend gestrichen! Wenn die Tiere nicht sauber sind, sind die Party auch gestrichen! Der 20-jährige Sören denkt nicht einmal daran, seinem Vater auf dem Hof zu helfen. Er trifft sich lieber mit seinem besten Kumpel Kai-Uwe, um die Koppelfete heute Abend zu besprechen. Also Kai-Uwe, für die Männer haben wir Bier und auch schön Korn! Meinst du, wir haben auch nur Korn? Klar, Jung! Wollen wir mal einen Korn haben, oder was, Jung? Jo, lass doch mal einen, einen, einen haben! Frage Kai-Uwe, was ist mit den Weibern? Trinken die auch einen Korn, oder irgendwas fruchtiges, Jung? Da sollten wir noch mal irgend so einen Maracuja-Saf oder sowas holen, Mann! Maracuja-Saf für die Weibern, sehr gut! Was ist mit der Musik? Haben wir noch irgendwas mit der Musik? Best of Helene Fischer, Jung! Und Andreee Berg? Andreee Berg haben wir auch, Jung! Komm auch, Sven, Jung! Was ist los mit Sven, Jung? Stehst du auf Sven, Jung, oder was? Sven, Jung, hat mir gestern nur noch ein paar Nacktbilder geschickt. Kai-Uwe, Jung! Läuft bei dir, Jung! Wollen wir mal einen Korn haben, oder was, Jung? Mach nur mal einen Korn, und dann nach Hause, oder? Son! Das ist mein Vater, Jung! Schnell versteck dich mal, Jung! Wieso soll ich mich denn das andere Mal verstecken? Mein Vater mag dich nicht, Jung! Du stinkst nach Fußwasser, Jung! Ich geh nur ihm verstecken, Jung! Son! Fertig, Jung! Son, wo warst du bei dem Grobe, wenn du den Stein sagen möcht? Fertig, Jung! Treben wir mal einen Korn, oder was, Jung? Wenn ihr sich stark exotieren soll, machst du den Kopf heute gar nicht schritten! Junge, Jung! Nee, machen sie das mal nicht, Herrn Hinnock, weil Sven, Jung, komm heute auch noch um, wir wollen... Wir wollen... Mann! Wir wollen auch bei dir einen Disco-Fox-Tan! Kai, Jung, mit eurem Schneidtüte! Geh mal vor mir hoch! Sven und ich wollen heute Abend und noch ein Koppelfiede, Mann! Ich suche dir Feuer um! Aber da kommen auch Weibern! Wollen wir mal einen Korn haben, oder was, Jung? Sven, Jung, hat mir auch noch mal Nacktbilder geschickt. Sven, Jung, komm auch fertig! Wollt ihr noch mal wieder aufs Game, gleich? Wollen wir alle wieder aufs Game? Was hat er gesagt? Hab ich jetzt auch nicht ganz verstanden! Ich hab gesagt, du hast ja alle, weil du hast das Game frei! Haben alle, was alle aufs Game? Alle aufs Game? Oh, ins Klochen, Hinnock! Wenn du was alle aufs Game frei, hab ich gesagt! Keine Überlegung, du hast mir mal zu, Jung! Du willst langsam an die Hacken kommen, Jung! Also, wir haben nur Maracuja für die Weibern! Tine, die trinkt doch so gerne hier, Dingsbums hier! Tine ist auch ne ganz fitte, ne ganz fitte, Mann! Tine ist auch ne geile! Tine, hör ich letztes Mal schön flack in dich, Jung! Ich auch! Nach Todesgülle-Party! Ich auch! Wollen wir mal einen Korn ab, oder was, Jung?